Sydneys herzlich willkommen für eine neue Edition von ADR Tele an heisigen Titeln von dieser Sendung. Gewënnt am Internet, Meinungsfreiheit oder Zensur, das war ein Thema von einer spannenden Diskussionsrunde op ADR-Initiativ. Hier gouf net runderem de Brei geschwert. Den Ersatz für eis Spruch, de Courage für eine andere Klimapolitik an e Plädoyer für eine mehr efficace Chamber, stark Interventionen net just daheim, ma auch am Europaparlament, mat engem Jahr fir de Misstrauensvot géint Präsidentin von der Leyen. Suite vun eiser flotter Serie iwwer die mi Privatzeit vun eise Mandatären, dës keier ass dem Amilcar Caetano, de Lützeboier mat portugiesischen Originen ass am Gemengerot vu Kiel Tating. Ugefangen mat der franzécher Alphabetisierung an eise Grundschulen. Hei will de Minister Maich keng serieux Evaluatioun vum Pilotproje ofwerden, mat d'Alphabetisierung op Franzéich scho fir d'Rentrée 2026 am ganze Land aféieren. Eng Generaliséierung, die eis Kanner Trend an hireer Integratioun net ze gut kënnt. Den Herr Maich wird grad seg Präsentatiun gemacht fir die Franzéich an Deitsch Alphabetisierung an dat ganz nennten ze summen wussen. Klingt gut, gell? Die Realität da selber, dass bis not kann all zu summe wären, alle gut zu summen an enger Klasse. Allo will den Herr Maich dat trennen, an die engin op Franzéich, an die andere op Deitsch. Dat op Deitsch, am Franzéich, an der Mathe als op de größte Zeit vun der Schule. Was übrigen sich Gedanken machen, ob dat zu summe wussen ass oder ob dat getrennt ass. D'ADR huet fir kurzem den deitsche Starafekot Ralf Höcker zu Lützeburg empfangen. De Mann aus Köln ass op Presserecht spezialiséiert an ass durch seg Bicher an noch sëllechen Optritter op der Deitscher Tele ganz bekannt. Hier nuetscher prominent Leiit wie Heidi Klum oder de Jörg Kachelmann géint d'Willkür vu Journalisten a Verlagshäuser verdedigt. Am Viertrag vum Herr Höcker gonget Gefor fir d' Meinungsfreiheit am Internet. Dat führen allem durch de sogenannten Digital Services Act vun der EU. Dat Instrument wat Has an Hetz am Internet ënnerbanne soll, gëtt so bret ausgelucht, dat an Zukunft auch onkamot politisch Meinungen gevorläfen, entweder gelöscht oder überhaupt net veröffentlicht zu ginn. An der Diskussionsrunde war dann e weitere Gast, anzwer der bekannte Lützeboier Philosoph Norbert Campagna, den iwwer 40 Joer lang Richter war. Heide Resümé. Am Ufang vum Viertrag ass der Ralf Höcker op d'Wichtigkeet vun der Meinungsfreiheit ergangen, déi zu eise Grundrechter geheiert. Grundrechte sind Abwehrrechte gegen den Staat. Und eines dieser Abwehrrechte ist eben Artikel 5 in Deutschland des Grundgesetzes, ist als Menschenrecht überall auch international verankert, in jeder westlichen Demokratie, das Recht auf Meinungsfreiheit. Auch auf die Freiheit, nicht nur eine Meinung zu haben, sondern diese Meinung auch zu äußern. Auch über andere, auch wenn die das nicht hören wollen. Das ist der Grundsatz. Diese Grundrechte sind also Abwehrrechte der Menschen, der Bürger gegen den Staat. Hass an Hetz am Internet sollen in der Bonne gehen. Mir war das gene darin zu verstehen. Müssen Emotionen überhaupt staatlich reglementiert gehen? Ich stelle auf jeden Fall fest, dass Hass ein normales menschliches Gefühl ist, das wir alle kennen und das ich zunächst einmal nicht für regulierungsbedürftig halte. Ich halte es nicht für notwendig, dass meine Hassäußerungen reguliert werden. Weder in meinem eigenen Interesse, Hass mag ungesund sein, für mich selber, für meine psychische Gesundheit. Wenn ich hasse und von Hass zerfressen bin, mag das für mich schlecht sein. Aber das ist rechtfertigt erstmal nicht ein staatliches Eingreifen, um mir gegen meinen Hass zu helfen. Dann kann es natürlich auch sein, dass der Hass sich gegen Dritte richtet, dass gegenüber diesen Dritten dieser Hass geäußert wird, vielleicht auch in hetzerischer Form, dann haben wir Hass und Hetze, was ja besonders schlimm ist in der Regel. Hetze übrigens, ein Begriff, den wir in Deutschland kennen, in der DDR im Strafgesetzbuch gab es die staatsfeindliche Hetze. Ansonsten kannte man das gar nicht mehr bisher in der Bundesrepublik.
Also staatsfeindliche Hetze war damals verboten, ein sehr vager Begriff. Ich definiere Hetze eigentlich eher als intensives Schimpfen. Das ist es letztlich. Ich bin mit irgendwem oder irgendetwas nicht einverstanden und schimpfe sehr intensiv und möglicherweise auch bezogen, sehr auf die Person bezogen, von Hass getrieben. Wenn das alles so ist, wie gesagt, das ist nicht schön, es ist für die psychische Gesundheit, die eigene, nicht gut, wenn ich hasse und hetze. Es ist besser, wenn man ausgeglichen ist und in Ruhe sein Leben lebt, ohne Hass und Hetze. Aber ich halte es nicht für regulierungsbedürftig. De Comble ass, dat an Zukunft beim Digital Services Act Privatorganisationen entschäden sollen, wat richtig oder falsch ass. Jetzt muss es entschieden werden, und zwar von Ihnen. Wenn Sie demnächst in sozialen Medien etwas posten, müssen Sie sich vorher Gedanken machen, ist das jetzt eine Meinungsäußerung oder ist das eine Tatsachenbehauptung? Und ist sie richtig, wenn es eine Tatsachenbehauptung ist sie falsch? Und wenn es eine Tatsachenbehauptung ist, die falsch ist, dann kann sie gelöscht werden. Ja. Und wer entscheidet darüber, ob die gelöscht wird? Das entscheiden demnächst Trusted Flagger, private Organisationen, die angeblich staatsfern sind. Wenn man sich in der Praxis die ersten Trusted Flagger ansieht, die als Trusted Flagger ausgezeichnet wurden, sind die alles andere als staatsfern. Sie sind ausgesprochen staatsnah und sie gehen auch alle in die gleiche politische Richtung und verbieten oder sperren oder löschen in erster Linie Dinge, die ihnen politisch nicht in den Kram passen. Und genau das ist natürlich die Gefahr, dass wir ein privates Wahrheitsministerium, ähnlich wie bei 1984, aufbauen. Und genau das geschieht. Wir bekommen lauter kleine Wahrheitsministerien, die darüber entscheiden, was wahr ist und was nicht wahr ist. Und das, obwohl es so schwer ist, wie ich Ihnen das eben geschildert habe. Und da sitzen nicht nur dreiköpfige Komitees von politisch diversen Fachjuristen, die das alles mal gelernt haben. Da sitzen ganz andere Leute, die demnächst darüber entscheiden, ob das, was sie da posten, gepostet werden darf oder nicht. Und wenn dann die Entscheidung gefallen ist, dann ist klar, dass die auch mal falsch sein kann und dass das gar nicht so selten vorkommt. Stellen Sie sich mal vor, Sie hätten vor 5 Jahren in den sozialen Medien spekuliert, dass der Coronavirus möglicherweise in einem chinesischen Labor in Wuhan entstanden ist. Wenn Sie das getan hätten, Sie wären als irrer Verschwörungsideologe beschimpft worden. Es wäre mit Sicherheit gelöscht worden, wenn es damals schon Trusted Flagger gegeben hätte. Heute sagen selbst Geheimdienste, dass das die wahrscheinlichste Variante sogar ist, dass es ein Wuhan-Virus war. Auf jeden Fall ist es eine sehr gut mögliche Variante und deswegen muss es zulässig sein, eine solche Meinung, eine solche Spekulation aufzustellen, wenn denn gute Argumente dafür sprechen. Afir wat diesen iwwermäßigen Angriff an Meinungsfreiheit, für das gewisse Politiker sich für Meinungen schützen können, der ihnen nicht gefallen? Ja, Fazit. Wir haben keine Meinungsanarchie, die reguliert werden muss. Sie gibt es nicht. Die wird fabriziert. Sie wird fabriziert, damit Politiker sich schützen können vor Meinungen, die ihnen nicht gefallen. Das sind politische Auffassungen, die ihnen nicht gefallen. Es ist aber auch Kritik an den Politikern. Das ist meines Erachtens der ganze Hintergrund. Auf jeden Fall ist das die Folge, das ist die Konsequenz dieses übermäßigen Eingriffs in die Meinungsfreiheit. Das heißt, die erste Rechtsstaatsaufgabe, das mit der Keule zu verhindern, dass wir uns alle die Köpfe einschlagen, da brauchen wir im Bereich der Meinungsfreiheit keine weitere staatliche Intervention. Wir brauchen es nicht. Es führt in einen Staat, in einen Nanny-Staat, der uns bevormundet, der uns keinen Verstand zuspricht, der glaubt, dass wir zu blöd sind,
glatte Lügen zu erkennen, der glaubt, dass wir zu dämlich sind, mit einer KI wie Grok, die direkt bei den Postings von X angeklickt werden kann, umzugehen. Möglicherweise kann es der ein oder andere noch nicht, aber dann soll er es halt lernen. Die Würde des Menschen ist unantastbar, heisst es am deutschen Grundgesetz. Man gilt das dann auch für Theorien oder Ideen oder sogar für Meinungen? In einer Demokratie ist es die Aufgabe aller, dafür zu sorgen, dass keine These gegen mögliche Kritiken geschützt wird, dass aber gleichzeitig jeder Mensch gegen alle möglichen physischen Angriffe oder illegitime Diskriminierungen geschützt ist. In der deutschen Verfassung ist die Würde des Menschen unantastbar, nicht die Würde von Theorien oder von Ideen, von Meinungen. Da sollte man eine offene, freie Diskussion haben und man sollte versuchen, das auch friedlich zu gestalten. Man kann die Politik der israelischen Regierung kritisieren, ohne dadurch automatisch die Juden als Menschen anzugreifen. Genauso wie man bestimmte Verse des Korans kritisieren kann, ohne dadurch die Muslime als Menschen anzugreifen. Und ebenso kann man die Transgender-Ideologie kritisieren, ohne dadurch die Menschen anzugreifen oder deren Existenzrecht zu leugnen, die sich nicht, aus welchem Grund auch immer, mit ihrem biologischen Geschlecht identifizieren. Und es steht auch selbstverständlich jedem frei, meine Thesen zu kritisieren, solange er mich nicht als Mensch angreift und solange er mir die Möglichkeit lässt, die ich auch ihm und Ihnen zugestehe, nämlich die Möglichkeit, auf Kritik und Widerspruch zu antworten. Was mengen wir dann überhaupt, wenn wir von einer Meinung schwätzen? Wie ist es als Diskussions- und Debattenkultur bestellt? Haben wir verleiert zu diskutieren? Ich sage meinen Studenten immer, eure Meinung interessiert mich nicht. Mich interessieren die Argumente. Denn die Meinung ist immer nur so viel wert wie die Argumente. Und eine Meinung ohne Argumente ist wertlos. Angenommen, meine Meinung ist, ich bin gegen Abtreibung. So. Man kann gegen Abtreibung sein, weil man glaubt, das Embryo habe ein Lebensrecht. Man kann aus demografischen Gründen gegen Abtreibung sein. Man kann gegen Abtreibung sein, weil man meint, dass die Ärzte wichtigere Dinge zu tun haben, als ihre Zeit damit verbringen. Das heißt also, wenn man wissen will, was eine Meinung bedeutet, welchen Wert sie hat, dann muss man sich die Argumente ansehen. Und Sie haben gesagt, heute wird nicht mehr kritisch hinterfragt, heute wird auch nicht mehr argumentiert. Heute werden einfach, das ist meine Meinung und warum ist die wahr? Weil es meine Meinung ist. So. Und ich bin ein Moralapostel, also ist meine Meinung automatisch wahr. Und wie weißt du, dass du ein Moralapostel bist? Weil meine Meinung wahr ist. Ja, und deine Meinung ist wahr, wie weißt du das? Weil ich eben der Moral. Das heißt also, man dreht im Kreis, es wird nicht mehr argumentiert und es wird eben auch nicht mehr differenziert zwischen den unterschiedlichen Gründen, die man haben kann, um eine bestimmte Meinung zu vertreten. Und darauf kommt es an, dass wir wieder lernen, zu hinterfragen natürlich, aber auch zu argumentieren. Und da ist natürlich auch das Schulsystem, das da gefragt ist. Aber natürlich, wenn man in der Schule auch nicht mehr Sprache ordentlich lernt, dann kann man auch nicht mehr argumentieren. Das ist klar. D'ADR lässt net Labber an huet bei der Regierung nogehakt, wat die ugekënnecht Initiativen fir als Spruch ze valoriseieren ugin, sowohl op EU-Niveau wie auch haem. De Druck vun der ADR an de Wähler gleicher Mossen gouf sech während den 2 letzte Legislaturperioden, notamment vun den aktuellen Majoritätsparteien d'ADR-Proposen zu Ege gemacht, Lützeburg als Vertragsspruch unzuerkennen an Verträge übersetzen zu lassen. Am November 2024 hat die Regierung mit dem Fraktionskollege Fred Kolb auf seine parlamentarische Frage Nummer 1481 Datei geantwortet. Budgetsproposen 2025 gesagt aktuell 8.000 € für die Übersetzung von offiziellen Verträgen von der Europäischen Union 4. Die Übersetzungskosten von EU-Dokumenten von einem offiziellen EU-Spruch an einen anderen offiziellen EU-Spruch gegenüber dem EU-Budget aufgedeckt.
Den 12. Mai hat der Kulturminister auch noch im Radio präzisiert, dass Lützeburg nach 4. Sommer die Übersetzung von der Feierhaupt EU-Treaty will aufschließen. Dafür will ich dem Herrn Kulturminister folgende Frage stellen. Erstens kann den Herr Minister präzisieren, ob die Regierung mit der Übersetzung von der Feierhaupt EU-Treaty auf Lützeburg angefangen hat, aber ja, wo da bestritten ist. Zweitens, auf welcher Form wird die Regierung diese Übersetzung einem breiten Publikum zugänglich machen, beziehungsweise Reklam für diese Übersetzungen machen? Und drittens, wie langfristig Ziel verbindet die Regierung mit diesem Schritt, wo wir wissen, dass ja eine Ausschreibung an Konstitution von der Spruch schon 2023 vorgeholt ist, und eben nicht einmal die Übersetzung von HDU-Treten, die erste Etappe sind für die Anerkennung von der Spruch als offizielle Sprache anzusehen. Wird sie an dieser Legislaturperiode eine Demandstelle für Lützburg als EU-Spruch anzuerkennen, falls ja, nur wegen Statut, wenn nicht, für was nicht? Vielmals merci. Merci, Madame Schuss. Den Herr Kulturminister Udo Tut. Herr Kulturminister. Merci, Herr Präsident. Merci für alle Rechte auch der Madame Schuss für das froh ein ganz wichtige Thematik, wo man auch schon mehr drüber zu, wo ich aber ganz gerne verschiedene Sachen auch klarstellen. Die würden dann natürlich aufhängen, dass zu Brüssel auch an einer EU-Hauptstadt so frohen, echter, so einen längeren, langwierigen Prozess sind. Es geht, und das will ich schon bemerken, hauptsächlich erstens die Visibilität und damit doch ganz klar die Valorisierung von unserer Sprache, an dem nicht direkt eine Notwendigkeit für die verschiedenen Texte reden müssen, ob es Lützeburger Sprache zu übersetzen, weil wir, und das betone ich eben unabhängig, eine Mehrsprachigkeit tun, auf der wir auch höflich sind. Die Regierung muss das Parlament verstärkt respektieren. Die manchmal vergisst, dass die Chamber den ersten Pouvoir vom Land ist. Weil eine starke Demokratie braucht auch eine starke Chamber, so der Fred Kolb. Wir müssen uns alle eins, dass die Rolle vom Parlament muss gestärkt gehen. Und das Parlament muss der Rolle können gerecht gehen. Und die Rolle besteht eben daran, dass das Parlament die Regierung kontrolliert und nicht umgedreht. Und dafür können Deputierte auch Fragen stellen und Ministern und nicht umgedreht. Das ist also ganz wichtig, dass das angehalten wird. Du kriegst ihn dann Antworten, die sind mal besser, du kriegst mal Antworten, die sind schlecht. Das ist ganz unterschiedlich von Minister zu Minister. Der Minister sind unter der letzten Legislaturperiode gehen. Ich kann mich an eine ganz Partyfrohen erinnern, die ich gestaltet habe. An eng méch speziell Antwort krut entweder ass gesot gi mir wissen dat net, wir können dat net zoen oder auch karimo eng Bewertung vun der Frau oder bis zu effektiv an Lächerlichkeit zeien vun der Frau an schwng dat der Seppes net geht. Dat könnt net oft fir mit könnt einst dofirieren schmengen, dass man dann dem Moment auch als Parlament muss geschlossen der Hand stoen, dass der Minister dat soll ënnerlosen, den dat eben dann gemacht huet. Allgemeng heget Teil, dass man sollen Parlament stärken stellen, man a ganz viel andere Sache Film von der frohe Stunde geschwert, da wäre die interessante Modell zu, wo ihn auch Kind Dr antworten als Deputierte, auch von die frohe Hautmänglisch am größte ganzen man wo beantwort gesinn, wat auch nicht immer viel könnt, an ein ganz paar die anderen Sachen, die unerkennt affeieren als andere Parlamenter, vier eben Parlament zur Stärke für eine Raps zu so, dat wir dann Kommissionspräsidenten auch teilweise giffen zum Beispiel aus der Opposition kommen, wie da dann Deutschland oder Frankreich der Fall ist. So nicht merci. Bei der Chamberdebatte iwwer de Rapport vun der Caritas-Spezialkommission huet den Tom Weidig klar zur Spruch bruecht, wat viel Leute am Land denken. Anzwer wie méigich ass, dat Regierung Konventionen mat enger systemrelevanter Assoziatioun wie der Caritas mëcht, oni gene ze kucken, ob de Partner och eng serieux Gestioun a Gouvernance mëcht. Wen als responsabel fir de Skandal? An Gericht muss dat legal desideieren, ob Banken gen Regle verstoß hun, wie beim Diebstahl dabei war, wen fahrlässig gehandelt huet, an auch ob Caritas oder Banken oder Beit für die Lin de Kredit bezahlen müssen. Es kann ihn aber trotzdem schon eng fachlich
eng politisch an eng moralisch Beurteilung machen an dat wëllech hai och machen. Et ist evident, dat déi kriminell déi zu geklaut zu primär verantwortlich sind. Da se schon zwee Leiit gestännech mir dat waren nëmmen Handlanger, die konnten nach Spien opgemacht hunn, wozu weiter geleet gesinn. Et Finanzdirektiv vu Caritas ass déi Perun, die all die illegal Transaktionune gemacht huet, et schwéier ze gelewen, dat sie méinte lang op e Präsidententrick raggefall ass, och wann, dann hat ze net derfen des Transaktionen durchschweren allende Kredien ufroen. Du fehlen awer nach wich Informationen an schaffen, dat dat och geklärt gëtt, dat net auszuschlechen, dat a Presse oder bedroht gin ass. Dufir muss do fir an de Jugement do net ofgin, an die Enqueten ofwetten. Et gëtt awer och eng ganz aner Art vu Verantwortung fir de Skandal. An dat sind Daylight, die keng so geklaut hun, och keng falsch Transaktionune gemacht hun, mit die fahrlässig gehandelt hun an eng politisch Verantwortung hun. Dat techt Leiit die sich verpflicht hun, fir bestimmte Responsabilitäten op sich zu holen, an och dafür bezöllt gesinn. Für mich persönlich sind an dem Sinn von der Responsabilität an auch von der Perspektive von der Gouvernance zwei Leute haben verantwortlich für das zum Betrug kommen. An dat sinn de frére Caritas-Direktor anzwängen mit Klengemoos die anderen Member vom Conseil de Direktion vu Caritas, an die freier Caritas-Präsidentin anzwängen mit Klengemoos die anderen Membern vom Conseil d'Administration vu Caritas, wo natürlich auch dabei soen muss dat viel von den Membern aus dem Bereich von der CSV kommen. Das Troll vun engem Direktor fir den Organisation verantwortlich zu leden, zu sengen Aufgaben geheiert auch fir die finanzielle Lage zu allem Moment am Kap zu hunn oder ob manst all woch ein Rendevous am Finanzdirektor zu machen oder ob man sich den Total von alle Konten an die wichtigsten Transaktionen unzugucken. Nur allem, was an der Öffentlichkeit rauskommt, ist das nicht passiert. Der freie Caritas-Direktor muss sich monatelang nicht Konten für Caritas genau angeguckt haben, weil sonst hätten die Transaktionen gesehen, und zumal hätten zum von alle Konten gesehen. Wenn Helo sieht, dass regelmäßig Konten geguckt hat, dann hat er als kompetenten Direktor das Problem mal gesehen. So oder so, es gesagt nicht gut aus. Der freie Caritas-Direktor ist auch 6 Wochen auf eine Pilgerfahrt gegangen. Da der Präsident von einem kleinen Schachclub am Eistlake mit 15 Membern das machen kann als eine Sache. Das geht nicht für einen responsablen Direktor von einer Organisation, die Dutzenden und Dutzenden von Millionen Euro geriert. Du kannst du nicht einfach 6 Wochen fortsetzen. Die Regierung möchte eine unsinnige Klimapolitik Bockel von den Bürgern und auch unseren Entreprisen und Handwerksbetrieben. Mit der Konsequenz von einer Preissteuerung für den Klient. Die ADR plädiert dafür für eine realistische und gerechte Klimapolitik. Eng weg dat sech méi sei Sort der Eigung vum administrativen Opwand fir déi Entreprisen die helfen anfroen. Dëze kommen dacks lang de Leer, bis desselfen akkordéiert gin am kommen. Dat gesimmer joch bei op einer Plätzen, da sinn der Leck wie an der Verteilbereich, die dann der Mord machen an dauert Joren eer se dann do Appppes kreien. Schwngen dat as och niet gesund. Wir vom Konstruktionssektor schwätzt so an engens vom Logement. Energiesparmaßnahmen dürfen nicht Preise so an die Luft treiben, durch eine Fall dann Materialkosten, dann nämlich nach einer Minorität sich eine eigene Wohnung leisten kann. Klimapolitik muss global angegangen gehen. Wir könnten weltweit eine reelle CO2-Reduktion erreichen, an dem es mir zum Beispiel gezielt eng technologisch Modernisierung von allen Kohlekraftwerken investieren. Dies geht an den Ländern geschehen, die für den Großteil der weltweiten Emissionen zuständig sind. Ich meine, das gibt dem Klima mehr helfen, wie den Kleinsachen, die mir allheim was ja wichtig ist. Wir sind es am Gang, die Nährstoffe zu sehen, wo wir selber drauf sitzen. Weil der Klimawandel oder das Klima sich
Emissionen bleiben ja nicht für an der Grenze stehen, die gehen weltweit und dafür muss man das Problem auch unserer Meinung nach weltweit mit aufpacken. Auch Lützeburg sollte seinen Teil auch da leisten. Alles um allen machen wir diesem Projekt eine Klimaschutzpolitik zu sehen, also recht preisteurig feiert, a problematisch gëtt wie als Betriebe an dem Mittelstand ass, an dommer sinn noch en ganz rich Erbesplatzen agefror. Dës das Reich net der richtige Weh, an dëffe werd man dëse Projekt nicht kann mat drohen, so ich merci fir eich Aufmerksamkeit. Beim Wort iwwer d' Reform vum nationale Filmfonds ass DDR die eenzeg Partei, die dës net mat gedroen huet. Eg 180 Millionen Euro Steuersuen sinn die nächst 4 Joer fir de Filmfonds virgesinn. No finanzielle Mëssstänn an der Vergangenheet ass d'Gelegenheet verpasst ginn, fir eng onofhängeg Kontrollinstanz anzusetzen, och chlor kulturell Zielsetzungen fehlen an der Reform. An dem Zusammenhang weisen ich darauf hin, dass es nicht dazu kommen darf, dass in Zukunft just nach den Projekten an die Künstler vom Filmfonds unterstützt gehen, die, wie es am Kulturentwicklungsprogramm heißt, en adéquation avec la politique culturelle de l'État sind. Der Begriff kann nämlich dazu führen, dass just nach den kulturellen Projekten an die Künstler unterstützt gehen, die politisch korrekt bzw. woke sind. Das ist unnütz darauf hinzuweisen, dass es nach zu allen Zeiten auch gerade die politisch nicht korrekt Komponisten, Schriftsteller, Maler, Philosophen, Mystiker und so weiter waren, die Generationen noch hinnen beeinflusst und inspiriert haben. Da der warnt für enger verstärkter Anmischung vom Staat an der kulturellen Leben. Es muss aufgepasst gehen, dass die Freiheit von der Kunst auch vis-à-vis vom Staat bestehen bleibt. Staatlich fördern und promovieren von der Lützeburger Kultur darf nicht zu einem staatlichen Steuern ausarten. Verschiedene Kunststrukturen halten sich halt schon und das, was bei der Regierung gut ankommt, auf vernachlässigen da wenn's oft das künstliche Niveau. Etwas, was unbedingt verhindert muss gehen. Herr Präsident, die Damen und die Herren, auch von der Filmfonds echter kulturell ausgerichtet ist, so hat das auch eine ökonomische Bedeutung, an dem sind durch die subventionierten Produktionen Arbeitsplätze an den Bereichen Regie, Technik, Postproduktion und so weiter schafft. Dafür hat mir doch lieber gesehen, wenn audiovisuelle Werke, die auch wirklich hier am Land produziert gehen, finanziell beförderlich gehen am Vergleich mit Werken, die am Ausland produziert gehen. Aber davon sind wir leider weit weg und dafür in der Mauren Stadt gerne mal ein konkretes Beispiel. Als RDR können wir absolut nicht verstehen, dass das rezente Lützeburger Filmprojekt mit dem Titel Operation Pauli von der Union von der Lützeburger Resistenzler mit keinem einzigen Cent vom Filmfonds unterstützt worden ist. De Fernand Kartheiser war den einzige von den 5 Lützeburger Europadeputiert, die für de Misstrauensvot gegen Kommission von der Leyen gestimmt huet. Auch wann talschend von all den Deputierten der Madame von der Leyen Vertrauen entzun huet, so ass die neidig 2/3 net zu Sterne kom. Klar ist aber, dass die EU-Kommission dodurcher nach weiter politisch geschwächt gouf. Madame von der Leyen hat Pferdesprcht just talschend von der Stimme von den Europadeputierten zu kreen, 360 schon für sie gestimmt, zu 720 sind wir. Vertischt das eigentlich, schwere Analyse kann ich daraus machen. Wir haben gesehen, dass ganz viele Traktationen noch das Woche waren. Die grünen Sozialisten haben probiert, Druck auf sie auszuüben für den sozialen Plan von den Sozialisten, für die geringe Ideologie von den Geringen nach durchzusetzen, für das Madame von der Leyen überhaupt noch auf die 12 Stimme kann kommen, dass also wirklich einen massiven Druck auf sie ausgeübt geht, wird natürlich auch nur gehen auf allem. Wir können diese Worte überleben. Aber wir haben noch gesehen, dass die europäische Politik einfach für an einer Sache ausstecht, weil wir wissen los schon, dass an den nächsten Wahlen eine Rechtsmajorität kommt, weil es einfach nicht mehr nicht geht, wenn wir das als Europäer nicht mehr packen, die Green Deal, die Green Politik. Wir brauchen eine realitätsorientierte Wirtschaftspolitik. Wir haben das Woche noch gesehen, dass die Kommission von der Leyen proposiert hat, bis 2024
feiert sich als Kohlendioxidemissionen um 90% zu reduzieren. Das ist unmöglich. Wir haben gesehen, dass die Kommission noch einmal darauf festhalten, dass von 2035 schon keine Verbrennermotoren mehr verkauft gehen. Alles vollkommen unrealistische Sachen. Aber sie halten darauf fest, wie wir politisch noch können zu evaluieren. Das Resultat ist ganz klar an den nächsten Wahlen spätestens. Wir müssen eine Rechtsmajorität in Europa kreieren, für wir überhaupt können ökonomisch als Kontinent evaluieren, für wir überhaupt können nach irgendwie kompetitiv zu bleiben. Wir brauchen eine neue Energiepolitik, eine neue Industriepolitik, aber wir müssen die geringe Ideologie lassen, weil sie es mischt, weil sie die Industrie einfach futti mischt. Das ist eigentlich die Lektion, die wir das Woche gelehrt haben. Eine fragilisierte Europäische Kommission, eine Kommission, die muss mit ihrer linker, geringer Politik viel machen, wie sie evaluieren. Und aber wissen wir, dass das nicht mehr eine Zeit kann gehen, weil einfach die Realitäten im Terrain eine andere Politik verlangen. Wir haben auf jeden Fall mänglich als die Miriert und die konservativen Parteien hier am Europäischen Parlament mit diesem Misstrauensvotum, den ich auch mal gefragt hat, eine gute Sache gemacht, weil wir einfach aufmerksam gemacht haben auf die Sackgasse, an der die Europäische Kommission Europa raffeiert. Wir brauchen eine andere Politik, und wir werden schon in den nächsten Monaten 400 erzählen, was wir alles können realisieren für die Politik von der Realität, die Politik von einer normalen, vernünftigen Wirtschaftspolitik in Europa durchzusetzen. Gute Morgen. Madame von der Leyen hat letztwoch den Misstrauensvotum evaluiert, trotzdem hat sie müssen dafür ganz hohe Preis bezahlen. Das so kommt, dass Madame von der Leyen die Forderungen von den Sozialisten an den Grängen misst nur gegen vier die Stimme zu gewinnen. Das heißt, Madame von der Leyen hat sich da am Anfang politisch Erpresse gelost. Das heißt, formal gesehen haben wir eine Kommission mit einer ziemlich linker Koalition, aber ist das die ganz wahrheit? Weil an der letzten ist es so kommt, dass die Europäische Volkspartei respektive viele Parteien an der Europäischen Volkspartei nicht mehr wollen, diesen geringen ideologischen Klimaziele auch nolaufen an auch gucken, wie mit mehr konservativen, freiheitlichen Parteien zusammen zu schaffen, weil sie auch ganz genau wissen, dass die geringe Ideologie das ist nicht gut für uns Klein- und Mittelbetriebe, das ist ganz schlecht für uns Industrien und das wird dazu führen, dass am Anfang der Wirtschaftsstandort Europa futti gemacht wird. Das heißt, wir brauchen da einen Wechsel und das wissen auch viele Kollegen von der EVP. Leider ist CSV nicht wirklich kohärent an ihrer Politik mit der Europäischen Volkspartei, so dass CSV echt noch linke Bord von der Europäischen Volkspartei zu gesehen ist. Wenn das einfach nachgeschieht, dass es so kommt, dass die Europäische Volkspartei mit anderen dritte Parteien, freiheitliche Parteien zusammen geschafft haben, mit den Patrioten von Europa die Feierung über die Reform vom europäischen Klimaschutzgesetz feiern. Das hat natürlich ganz viele Grünen als Sozialisten gar nicht gefallen. Sie haben sich carrément schockiert gewesen. Das beweist aber auch, dass Madame von der Leyen nicht wirklich die Forderungen von den Sozialisten und Grünen durchfeiern. Wir gesehen also, es wäre gut, wenn CSV sich auch der Realität passen, da wir alles machen, für den Wirtschaftsstandort Europa zu retten, weil sonst werden als Arbeitsplätze Richtung Amerika, Richtung Weißrussland und überall hingehen, außer an Europa bleiben. Es wäre gut, wenn CSV sich auch mal ein bisschen mehr open-minded weisen und mit den mehr Rätseln und freiheitlichen Parteien zusammen schaffen. Moin. An der Leiche gehen Begriffe Räts und rechtsextrem gerne vermischt. An den Medien gesagt aber bald nie den Ausdruck linksextrem. Muss ich aber vorstellen, weil die überhaupt politischen Extremismus ist. Das von gegen Gewaltentragung ist, gegen Integration und gegen Demokratie. Wir als Adrenalin und ADR stehen aber für die Gewaltentrennung, für die Integration von allen Mitbürgern und für eine direkte Demokratie. Nur diese Definition steht mir also weit weg von irgendwelchen Extremismen. Wir fuhren op Kiel Zeiting bei Namilka. Alles fort. Je suis Amilcar Caetano, j'ai 68 ans, j'ai été élu à la commune de Kiel en 2023. Il y a 54 ans que j'habite à Kiel-Tétange, précisément à Tétange. Et je suis récemment content d'être en pension.
Amerika, du hast schon gerade eine Präsentation just auf Französisch gehalten, ein Interview, den haben wir auf Lützeburg, weil der Lützeburg kannst du natürlich auch ganz gut, oder? Ja, ganz gut, die ich nicht so. Und Nee, du verstehst es und ja, du kannst es ja, schwätzen. Das ist ja, ich kenne wirklich Lützeburg, aber ich bin in einem Land schon lang, 54 Jahre. Und mein Beruf war Karossier, Peintre, Kolorist. Und los in der schon die Gemeinde, das sind nur 2 Jahre. Ich weiß von dir, wenn wir schon ein bisschen Milan kennen, dass du für drunter an einer anderen Partei engagiert warst. Ja. Woher kommt das politische Interesse bei dir? War das schon immer von kleinem an? Oder hast du einen Moment an deinem Leben, wo du gesagt hast, so, lo, engagiere ich mich an der Politik? Kleiner will ich nicht so, aber von meiner Adoleszenz, ich war immer interessiert für Politik. Und ich bin 40 Jahre auf 14 Jahre in Portugal gewohnt und war ein Milieu ganz Politik. Dafür bin ich immer interessiert für Politik. Das hast du da mal abgerührt, alles Voilà. Und dann war ich engagiert bei einer Partei. DP für nicht zu nennen. Bei der DP, ja, das ist alle Menschen hier in der Gemeinde. Ich war 3 Mal an der Lust. Die dritte Kehr war ich normalerweise gewählt. Du hast ein Problem an mein Leben geschickt und war ich nicht gewählt. Okay. Und du wirst aber nicht spät den Weg an der DDR gefunden. Wieso der DDR? Das wollen wir immer ganz klar. Nee, das war ganz einfach. Ich war im Bett, ich schon gesagt, ich war schon Lützeburg. Ich bin Nationalität Lützeburg gehört. Und dann ich überlege, was gehst du wählen, das Geier? Die do nicht. Nee, wie war sich nach? ADR war immer mit heißen. Sie waren ganz d'accord mit Manifestationen, wo mehr gemäht vom Impfung, vom Covid. Und dann habe ich gesagt, okay, das ist ADR. Das heißt, du warst einer von denen, die durch die ganze Covid-Pandemie zu der Partei vom ADR gefunden, weil wir eben die Einzigen waren, die die freie Schwar bei der Impfung noch ging zumachen, gegen die Konfinement. Das ist alles immer schwer. Ja, der hat eine Konferenz gemacht mit dem Professor Christophe Perron. Und das hat ganz gut gefunden. Ich habe schon einen Professor gelöscht und die war auch ganz gut. Und dann habe ich meine Wege gefunden. Die anderen da. Und ich gesagt, sie wird nicht die ADR kreieren. Wir haben keine ADR an der Gemeinde. Ist die ADR kreieren. 2 Wochen wiederum vom Schluss. Und ich die ADR kreieren. Und dann war ich. Also alles ganz sehr gerne. Ganz sehr. Top. Wir rufen nicht den Christian bei mir. Okay. Ich stelle dir pur. Und du bist warm. Ich stelle dir pur schnell Fragen, wo du einfach den ersten Gedanken, den du drauf hast, sollst du antworten. Setz dich nicht unter Druck. Ich stehe einfach nicht mehr mit dem Counter Hanna. Für Fragen am pur schnell antworten. Lieblingspracht. Blöd. Lieblingsessen. Bacalhau. Den Lieblingsvakanzendestination. Portugal. An 100 Katz. Die 2. Top, das war es schon. Gesehen da. Amerika, so, merci. Merci, Luc. Merci für die flotten Interview. Am gesehen. Merci, Christian. Ciao. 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 Adi. Dat wäret fir de Sendung. Merci fir Opmerksamkeet. Guckt euch op der Tele bei Apart TV oder bei der Facebook an Internetseit. Mir wünschen nach e schöne Summer. Am Hirsch zimmer nächst zurück. Bleibt gesund bis du hinner. Adi.